Wie eine Welle, die von Schaum gekränzt, aus blauer Flut sich voll Verlangen reckt und müd und schön im großen Meer verglänzt. Wie eine Wolke, die im leisen Wind hinsegelnd aller Pilger Sehnsucht weckt und blass und silbern in den Tag verringt. Und wie ein Lied am heißen Straßenrand fremdtönig klingt mit wunderlichen Reimen und dir das Herz entführt weit über Land. So weht mein Leben flüchtig durch die Zeiten, ist bald vertönt und münde doch geheim ins Reich der Sehnsucht und der Ewigkeit. Zehnt. 인공. In der Früh hacken. Anana 19. In der Früh hacken. In der Früh hacken. Wartende. Denkt man auf dem Kopf.